Ramadan, Tag 6, meine Lieben. Die Zeit rennt. Wir haben ja schon fast eine Woche geschafft. Guckt mal, so schnell geht die Zeit um. Und hier, da habe ich wieder zu viel gelobt. Wie sagt man so schön? Lob stinkt oder so? Nicht zu viel loben. Da habe ich letztens die Kinder gelobt, weil sie einen Tag mal richtig viel gemacht haben und richtig mitgeholfen haben. Und dann stehe ich heute auf. Ich bin mal wieder nicht aufgestanden nachts, weil ich bin super spät. Ich glaube erst um 1:30 oder 2 Uhr morgens schlafen gegangen, weil ich ja immer wieder noch am Computer sitze. Gestern war wieder Struggle, weil mein Mac komplett voll ist und ich musste Dateien entleeren von meinem Mac, weil ich das Video nicht runterladen konnte. Und dann war ich wieder spät dran. Und dann habe ich meine Festplatte nicht gefunden. Diese Kackdinger kosten auch, die eine war, glaube ich, um die 200 Euro. Und ich weiß nicht, wo die hin ist. 200 Euro Festplatte, wo bist du? Auf jeden Fall, ja, bin ich heute aufgestanden und es hat keiner irgendwas aufgeräumt. Man kann halt auch nicht alles erwarten, ne? Aber gestern auch, ich habe nicht mal mehr ein Outro gemacht. Ich muss, während ich hier die Spülmaschine mache, muss ich echt was loswerden. Ich finde es ja richtig super, wirklich vielen lieben Dank. Kann ich euch ein bisschen ranzoomen? Ich finde es ja wirklich richtig super, wie lieb und nett ihr seid. Vor allem eure Kommentare. Wirklich, ich muss das hier nochmal sagen, weil ich auch wirklich aktuell ja auch nicht so die Zeit habe, mich jedes Mal hinzusetzen und alle Kommentare ja zu beantworten. Aber ich schaue immer wieder mal rein und ich bin wirklich sehr, sehr dankbar, wie lieb ihr immer seid und eure ganz, ganz lieben Kommentare. Aber ich muss das immer wieder betonen. Es sind immer wieder so Eindrücke, die ich reinpacke. Guck mal, es ist jetzt schon gleich 15 Uhr. Ich habe jetzt den ganzen Vormittag noch andere Sachen gemacht, eben noch Arbeit für Instagram und so weiter. Gestern auch. Ich habe vergessen, ich habe eigentlich das die letzten Jahre gemacht, dass ich extra im Ramadan-Monat keine Werbeaufträge angenommen habe. Ja, keine Werbedeals, weil das ist einfach immer aufwendiger. Ich muss halt Werbung immer vorfilmen, schneiden, abschicken. Die muss ja abgenommen werden, eventuell Korrekturwünsche, muss nochmal gemacht werden. Also das nimmt nochmal extra Arbeit. Ich weiß ja nicht, vielleicht habt ihr mal Interesse, dass ich euch so mal ein bisschen real erzähle, wie das Leben so ist mit Content Creation und so weiter. Ich glaube, viele wissen auch nicht oder sehen das nicht so, dass das ein Job ist. So, wisst ihr, ich bin dafür ja extra selbstständig, dass ich für euch Videos filmen kann. Und manchmal kommen ja auch so Kommentare so von Leuten, die dann meckern, oh, Werbung und so weiter, wo ich mir denke, hallo, wir leben im Jahr 2026, YouTube existiert schon seit wie vielen Jahren? Keine Ahnung. Lange schon auf jeden Fall. Und wer immer noch nicht das Business dahinter weiß, dann weiß ich auch nicht, von wo ihr kommt. Aber ja, jeder weiß, ihr könnt hier gratis Videos schauen, aber wir, die Videos filmen, wir müssen halt ja Zeit investieren, Equipment investieren. Man will sich auch immer verbessern. Das heißt, man investiert auch mal in eine richtig teure Kamera. Ja, ich sage euch jetzt nicht, was diese Kamera, die hier gerade filmt, die kostet hat. Ein Licht habe ich gekauft, weil es hier im Haus immer super dunkel ist. Man braucht neue Computer, neue Handys. Ich war immer so, mein Gott, wie lange ich immer ein altes Handy hatte. Mir war das immer vollkommen egal. Ich brauchte nie das neueste iPhone. Jetzt ist es wirklich so, ich muss mir die neuesten Geräte kaufen, einfach weil die Qualität dann besser ist und die Qualität der Videos ist. Und wenn man das Ganze macht, will man sich ja auch stets immer verbessern und immer Sachen ändern, sich verbessern. Und ja, das ist auch so der eigene Anreiz. Also ich habe selber so hohe Ansprüche an mich. Ich will, dass meine Qualität gut ist und so weiter. Und deswegen, ja, wenn ich gucke ja selber YouTube und gucke mir so die ganzen großen YouTuber an. Und wenn ich da gucke, da ist kein einziges Video, wo kein Werbepartner mit drin ist bei denen oder teilweise sogar 2 Werbepartner in einem Video, wo ich mir denke so, Und dann ist es so, wenn da Werbung kommt, entweder gucke ich mir die an, weil ich die gerade so interessant finde, oder ich klicke einfach dieser Button, dieses 15 Sekunden Vorspulen, drücke da 2-3 Mal rauf und dann ist die Werbung weg. Also mich persönlich stört das immer nicht, wenn dann halt so ein Werbeding ist. Entweder gucke ich es mir halt einfach nicht an. Ich finde es ja gar nicht so schwer, davor zu spulen. So, wisst ihr, was ich meine? Naja, das ist aber, wie gesagt, ein Thema für sich. Also, falls ihr da mal so Interesse habt, so ein kleines Labervideo, so ein bisschen Realität, was das so ist, weil ja viele, auch junge Leute und so weiter, wollen ja Content Creator werden. Die machen TikTok, Instagram und denken, die machen großes Geld und so weiter. Aber wirklich die Arbeit erstens, die dahinter steckt und der Stress, da sind so viele Dinge und da redet auch nicht so jeder darüber. Deswegen, bevor ich hier so weiter 3 Jahre Quatsch
quatsche, sagt mir mal gerne Bescheid, ob ich das mal irgendwo aufarbeiten soll, dieses Thema, ob das euch so interessiert. Weil wie gesagt, ich empfehle das auch nicht meinen Kindern, das zu machen, weil ja, es ist nicht so easy. Ich sag mal so, für mich ist es ideal, ja, für mich, ich darf mich nicht beschweren. Für mich ist das einfach der perfekte Job, weil ich dennoch zu Hause sein kann und meine Familie versorgen kann und dabei eben auch noch nebenbei ja Geld verdienen. Wie gesagt, da sind noch viele andere Sachen, die sind halt störender, wo ich sage, ja, einerseits würde ich lieber gehen, 8 Stunden arbeiten und dann komme ich nach Hause und weiß, ich habe Feierabend, aber das hier ist so never ending ever ending story. Was ist hier los? Was ist hier los? Ist das jetzt hier abgebrochen oder was? Empfinderanzeigen, ist das schon fertig? Hallo? Ach, da bist du ja. Bist du das? Ist das richtige Video? Ja, ist doch richtig, genau. Und ich will dich aber auf dem Schreibtisch jetzt haben. Ready? Okay, heute kann ich mal pünktlich hochladen. Was mache ich denn jetzt hier so? Aber was ich eigentlich sagen wollte, jetzt bin ich immer so, ich habe so viele Themen im Kopf und dann springe ich vom einen Thema zum anderen. Eigentlich, was ich sagen wollte, also vielen Dank für eure lieben Kommentare. Eben bin ich ja stehen geblieben und dann bin ich rüber geswitcht zum anderen Thema. Das passiert mir voll oft. Es ging ja darum, ja, dass ihr immer nur so einen Teil vom Alltag mitbekommt, ja, dass man das natürlich bedenken soll. Und mir ist das so super wichtig, dass ihr einfach wisst, es sind immer so einzelne Teile. Ich möchte ja nicht mein Leben faken, ja. Also man sieht ja viel unrealistisches Leben auf Social Media, aber es wirkt oft einfach unrealistisch, weil man ja eben nur bestimmte Teile des Lebens zeigt, ja. Ich zeige immer so die schönen Situationen, die positiven Situationen, aber jetzt nicht Situationen, wo ich jetzt weine. Also ich versuche das schon, euch öfters mal immer wieder mal daran zu erinnern und das eben so aufzuarbeiten und euch das ja zu sagen. Oh Gott, ich bin schon wieder aus der Puste. Weil, also was mich halt jetzt einfach so, ich hatte gestern, also wie gesagt, ich habe gestern kein Outro gemacht. Ich habe das auch letztens auf Instagram gesagt, aber ich weiß, viele, die hier unsere YouTube-Videos gucken, die gucken nicht unbedingt unsere Instagram-Stories. Und ich habe mich da letztens schon ausgeheult und ich bin jetzt gerade auch im 3. Trimester, habe ich das Gefühl, dass meine Hormone mich auch nochmal extra mitnehmen. Also ich bin irgendwie sehr, sehr emotional. Ich heul auch ein bisschen viel aktuell. Und das seht ihr dann natürlich nicht, aber dadurch, dass ich dann gestern zum Beispiel eben gesessen habe und dann wieder diese schönen Kommentare, ach, es ist so toll, es ist so friedvoll bei euch und so schön und die Kinder sind ja so toll erzogen und so, wisst ihr, und dann saß ich da und habe mir die Kommentare reingezogen und dann dachte ich mir so, ich fühle mich gerade so fake. So, wisst ihr, was ich meine? Weil einfach so in dem Moment, mir ging es so scheiße, ich war wieder so sauer. Und jetzt muss ich auch wieder heulen. Ich sag ja, ich bin aktuell so furchtbar emotional. Und dann will ich nicht heulen, aber wie gesagt, mir ist es halt auch wichtig, dass ihr das mitbekommt, dass halt eben ja, dass immer einzelne Eindrücke sind und wir sind halt auch nur eine ganz normale Familie und wir haben auch unsere Probleme und es ist nicht jeden Tag Friede, Freude, Eierkuchen, weil gestern war auch so, ich habe so gesessen und dann dachte ich nur so, man denkt, es ist so hart, Schwangerschaft ist hart, eine Geburt ist hart und schmerzhaft, aber glaubt mir, das ist nichts, ein Kind zu erziehen mit guten Werten, einen guten erwachsenen Menschen in diese Welt zu entlassen, in diese Welt, die auch aktuell einfach so scheiße ist. Das kriegen wir auch alles mit. Ich sag schon meinem Mann, weil er auch so ganze Zeit mit diesem Epstein-Thema und so weiter beschäftigt ist, ist so, bitte, ich will sowas gar nicht hören. Ich bin schon mit meinem eigenen Leben beschäftigt. Ich brauche mir nicht noch so anzuhören, wie kaputt einfach diese Welt ist. Und dann denkst du dir auch, einfach, ja, noch mehr Kinder in diese kaputte Welt zu setzen, ist halt einfach nicht easy, wisst ihr. Und wenn ich dann, muss mir, seit ich meine Sechslinge habe, einfach immer anhören, ja, wir haben Kinder wegen Kindergeld und weiß ich was für Scheiß. Ja, kack aufs Kindergeld. Was habe ich denn von Kindergeld? Leute, diese Kinder zu erziehen, bis sie erwachsen sind, bis sie aus dem Haus gehen. Das ist so eine harte Arbeit, so ein harter Job. Was habe ich denn vom Kindergeld? So was nützt mir das? Allein wie viel Kinder überhaupt kosten, das ist ja so ein Thema für sich. Wie gesagt, könnte ich von einem Thema wieder auf das nächste Thema switchen. Ja, aber sorry, bitte. Ne, also ich kann gerade aktuell so meine Emotionen nicht so gut im Griff halten durch die Hormone. Ich schiebe alles auf die Schwangerschaft, aber
ja, das ist halt so, dann nehme ich diese Sachen einfach alle mit. Ja, also, was ich euch vermitteln möchte, jeder Mensch versucht, ja, das Beste aus sich rauszuholen. Wir versuchen immer wieder an uns zu arbeiten, sei es als Eltern, als Menschen, als Muslime. Es sind immer Themen, an denen wir arbeiten. Und keiner ist perfekt. Und ich möchte halt nicht diesen Eindruck vermitteln, dass irgendwo eine Mutter sitzt, die vielleicht, ich sag mal nur, weil so viele immer schreien, ja, ich habe nur 2 Kinder. So, wisst ihr, auch ein Kind ist super anstrengend, auch 2 Kinder sind anstrengend oder 3 oder 15, das macht überhaupt keinen Unterschied. Und ich möchte keiner Mutter vermitteln, die dann vielleicht sitzt und die Ramadan-Vlogs anguckt und sich dann denkt, boah, die Roxana, die schafft ja alles. Ihre Wohnung ist tipptopp geputzt, ihre Kinder sind tipptopp erzogen und sie kocht auch noch so für viele und ich schaffe das irgendwie nicht. Und dass eine Mutter sich irgendwie dann schlecht fühlt, weil sie denkt, ihre Wohnung ist nicht aufgeräumt oder sie schafft es nicht, frisch zu kochen für ihre Kinder oder sonst irgendwas. Ich möchte nicht, dass irgendeine von euch dieses Gefühl hat, dass sie meint, etwas ja weniger zu schaffen oder weniger wertvoll zu sein oder ja irgendwie schlechter zu sein, weil sie weniger leistet. Das ist mir super wichtig hier zu vermitteln. Glaubt mir, wir haben alle unsere Struggle, wir haben alle unsere Probleme. Also kein Leben ist perfekt. So, und vor allem eben nicht hier auf Social Media, weil man, wie gesagt, immer diese Eindrücke zeigt. Ja, und für mich ist auch so, ich habe 6 17-Jährige, einen 16-Jährigen und eine 21-Jährige hier zu Hause. Ich will mich auch nicht hier hinstellen und im Internet über meine Kinder beklagen. Das ist natürlich auch nicht schön. Das ist auch nicht schön für sie. Ich habe tolle Kinder, ja, ich liebe meine Kinder, aber dennoch bin ich auch als Mutter oft frustriert und ja, wünsche mir mehr Selbstständigkeit. Und dann macht man sich Gedanken, so, was habe ich jetzt falsch gemacht? War ich vielleicht zu locker? Habe ich zu viel selber gemacht? Zu wenig denen Verantwortung gegeben? Oder habe ich zu viel von denen verlangt? So, wisst ihr, was ich meine? Und jetzt bin ich halt aktuell einfach so in so einer Phase. Ja, ich rede so viel und komme nicht dazu, hier meine Dings auszuräumen. Auf jeden Fall, ja, bin ich halt einfach in so einer Phase, wo ich mir einfach mehr Selbstständigkeit von meinen Kindern wünsche. Einfach, dass ich nicht immer wieder, für mich ist es anstrengend, dass ich immer wieder so sagen muss, komm, jetzt mach mal, komm, jetzt helf mal. Wisst ihr, ich sag, alles hat im Leben seine Vor- und Nachteile. Ja, du hast den Vorteil, super viele Kinder, sind auch super viele fleißige Händchen, die helfen. Aber ich habe letztens den Scherz gemacht, aber auch genauso viele Füße, die wegrennen. Denn das Ding ist, einerseits ist es super toll und den Vorteil, den verstehen auch die Kids nicht wirklich, wo ich sage, ich war ein Mädchen zu Hause, ich habe so einen krassen Alltag gemacht. Ich denke mir so, waren wir damals einfach nicht normal? Oder liegt es wirklich an der heutigen Zeit? Ihr könnt mir das ja gerne mal in den Kommentaren schreiben. Aber ich habe mit 15, 16 Jahren, ich bin aus der Schule gekommen. Meine Mutter hat von der Arbeit angerufen. Ich habe Wohnung sauber gemacht. Ich habe für mich und meinen Bruder Essen gemacht. Ich bin einkaufen gegangen und ich bin parallel noch jobben gegangen. Ja, habe noch so Ferienjobs und Minijobs und so weiter gemacht, damit ich mir so Sachen leisten konnte. Und wir hatten keine freie Minute. Ich meine, wir hatten keine Handys, wir hatten kein Social Media, wir hatten keine Zeit zum Fernsehen gucken. Ja, Fernsehen war das so das Einzige, was man so hatte. Und unser Tag war einfach so gefüllt und was wir alles gemacht haben. Und jetzt, wenn ich mir halt so die Kids angucke, denke ich, boah, ihr seid voll gechillt, so, ihr habt gar nichts zu tun. Euer Leben ist voll easy. Und ja, und dann denke ich mir, verlange ich jetzt zu viel? Ich meine, ihr seid auch noch so viele, so, bei denen sind die Aufgaben auch noch voll aufgeteilt, ja. Wenn ich überlege, ne, ich sag jetzt immer 7 Kids, weil wir hier unsere Tafeln mit ihren Aufgaben und so weiter. Und 7 Kids sind 7 Tage die Woche. Jeder macht ja nur einmal in der Woche die Spülmaschine und sowas wie Katzenklo und so. Und dann trotzdem denken die zum Beispiel nicht daran, den Katzen Essen zu geben oder so. Und ich muss immer wieder so Sachen nachfragen. Und das ärgert mich total, dass ich immer wieder trotzdem noch so hinterher sein muss. Hast du das gemacht? Habt ihr das gemacht? Könnt ihr bitte das machen? So, wo ich mir denke, ey, bitte sei doch mal in dem Alter schon so ein bisschen selbstständig und denk doch selber mal daran, könnte ich jetzt meiner Mutter helfen? Könnte ich jetzt dies machen oder das machen? So zusätzlich noch was. So, wisst ihr, aber hier ist einfach nochmal der Nachteil bei so vielen Kindern, dass die einfach immer so, die haben immer so dieses Gedanke, soll doch der andere machen. So, wisst ihr, dann habe ich so Kinder, wo ich sehe, ein Teil, also es gibt bestimmte Kinder, die sind dann hier viel fleißiger.
Die machen total viel. So, und dann gibt's Kinder eben, die hauen dann sehr gerne ab und verstecken sich. So, wisst ihr, ich gebe euch mal so ein Beispiel, ne? Keine Ahnung, die sind alle hier unten, weil wir haben ja 2 Etagen. Oben sind ja komplett, ist ja alles so Mädchenbereich mit den Zimmern der Mädchen und so weiter zum Beispiel. Und ich komme von draußen, von irgendwo, oder ich komme aus meinem Zimmer oder so. Und dann alle sind eigentlich hier unten. Und auf einmal, wenn ich komme, verschwinden alle. Auf einmal verschwinden alle. Und ich denke mir nur so, schön abhauen, ne? Weil ihr Angst habt, dass ich gleich irgendwelche Aufgaben verteile. Ich meine, es ist einerseits witzig, ja, okay, es sind Teenager und so weiter. Aber ich weiß nicht, verlange ich zu viel, weil ich als Jugendliche so viel geleistet habe? Sagt mir das mal. Verlange ich zu viel oder ist diese Generation einfach so faul oder was ist das Problem? So, wo ich mir denke, weil es ist ja nicht das Problem. Wenn ich jedem eine Aufgabe gebe und sage, mach du mal das, mach du mal dies, dann machen die das ja. Das ist ja nicht das Problem. So, wisst ihr, die machen ja. Aber es nervt oder beziehungsweise ist für mich halt immer anstrengend, aber auch es immer zu verlangen. So, ich will auch gerne so dieses, so, weißt du, dass einfach jemand kommt, einer kommt und sagt, Mami, na, kann ich dir gerade was helfen? Brauchst du irgendwas? So von sich selber einfach mal nachfragen, so. Kann ich dir was helfen? So. Aber wenn ich immer dieses Gefühl habe, ich muss immer so Hilfe erzwingen, das macht mich gerade halt einfach ein bisschen irre. Ja. Ich liebe ja den Austausch mit euch. Deswegen, ja, könnt ihr mal sagen, ob ihr als Mutter eben euch auch so fühlt, öfters dieses Gefühl habt oder sagt ihr, ja, könnt ihr mir mal sagen, vielleicht verlange ich zu viel, ich weiß es nicht. Manchmal weiß ich es nicht mehr. Weiß nicht, vielleicht ist es auch aktuell so eine Phase. Wenn ich gucke, wo die klein waren, oh mein Gott, die haben viel, viel mehr gemacht, als sie klein waren. Also vielleicht ist es jetzt gerade so eine Teenie-Phase, wo die sagen, ich hab keinen Bock. Keine Ahnung. Aber ich erkläre den auch, weißt du, auch hier auch nochmal an meine muslimischen Schwestern da draußen. Auch wenn ihr denkt, zum Beispiel gerade jetzt, ne, ich faste zum Beispiel nicht im Ramadan, jetzt wegen der Schwangerschaft und so weiter, dass man dann vielleicht auch so das Gefühl hat, so, ja, ich mache nicht genug für meinen Glauben. Und ich habe das auch nämlich letztens den Kindern gesagt. Also auch das, dass ich zum Beispiel meine Familie versorge, dass ich mich um die kümmere, Essen zubereite, auch das ist ein Gottesdienst, ja. Auch das sind gute Taten, die werden angerechnet. Ich meine das zu den Kindern, guck mal, wenn ihr mir helft in dem Moment, so hilfsbereit seid und das sind alles gute Taten. Das gehört alles zu einem Gottesdienst, ja, den man verrichtet. Also das sollte man auf jeden Fall auch nicht unterschätzen. Ja, es ist einfach nicht einfach. Leute denken, du setzt einfach so Kinder in die Welt, weil dir so langweilig ist, als ob man nichts zu tun hat. Dabei ist das einfach harte Arbeit. Und ich weiß ja nicht, wie das vielleicht andere so hinkriegen, die, keine Ahnung, die kriegen dann Kinder und denken so, ja, ist mir vollkommen egal, was aus diesem Menschen wird, investieren keine Kraft für die Erziehung, weiß ich nicht, dann ist es wohl den Schnuppe. Ich kann das halt nicht. Mir ist das wichtig, wie die Kinder aufwachsen, was aus denen wird. Berufliche Zukunft, das ist halt auch so ein Thema. Du musst halt die ganze Zeit hinterherrennen und es ist eben nicht 1, 2 Kinder, sondern es sind wie in unserem Fall eben 8 und jeder ist ein Individuum und die haben alle so unterschiedliche Charaktere und sind so unterschiedlich von der Persönlichkeit und da einfach hinterher zu sein und jedem seinen Bedürfnissen gerecht zu werden, ist halt einfach super hart. Wisst ihr? Und dann sage ich auch, ich will halt auch mehr machen und ich habe auch Ziele und ich habe auch Dinge, das wisst ihr auch nicht, so was ich noch für so die Zukunft plane und so weiter, selber auch nochmal, ja, also berufstechnisch und so weiter, weiterzukommen. Man sollte so, generell habe ich auch die Erfahrung gemacht, nicht zu früh immer alles erzählen und reden, sondern dann, wenn es soweit ist, so, also es laufen ja auch immer auch Projekte im Hintergrund, die ihr gar nicht so mitbekommt. Ja, und das ist alles Arbeit und Zeit, die man investiert und wo man halt auch einfach in die Zukunft denkt und man sagt, ja, ich möchte halt einfach auch mehr machen und mehr arbeiten, dass vielleicht auch mal auf dem Konto ein bisschen Geld liegen bleibt und wir uns vielleicht auch mal einen Urlaub leisten können. Ich habe auch so, aktuell ist es für mich auch so, ich habe so das Gefühl, ich arbeite nur, um meine Finanzamtrechnung zu bezahlen, ja, um diese Kosten irgendwie zu decken und am Ende bleibt nichts auf dem Konto mehr übrig. Das ist halt einfach super nervig und ihr habt ja gestern gesehen, ich habe super viel Essen gemacht, also da ist der ganze Topf noch. Das wird voll blöd sein, das aufzuwärmen, aber egal. Deswegen, gut, dachte ich, ich heule mich heute mal bei euch aus und ihr habt heute mal ein längeres Quatschvideo, anstatt ein langes Kochvideo.
von meinem Alltag. Aber wie gesagt, das muss ich auch mal regelmäßig loswerden. Denn so ist das Leben und das Leben ist nicht immer einfach und man hat immer wieder schwere Phasen. Mal es läuft alles gut, mal wird es schwer. Also von daher, ich mache nur eine Suppe und einen Salat. Ich glaube, wir haben kein Brot. Ich schau mal, ob ich jetzt noch schnell das Fladenbrot von... Warte mal, das waren gestern, vorgestern. Ich glaube, ich sage auch, mein Schwangerschaftsgehirn macht mich so ein bisschen irre, ne? Ich vergesse dann immer schon, wann was war, weil ich dann auch immer parallel, ne? Heute ist Tag 6 und ihr kriegt ja heute Tag 5. Auf Instagram poste ich aber das Reel von Tag 4. Da bin ich immer so ein bisschen versetzter und dann komme ich immer komplett durcheinander. Was ist jetzt? Was habe ich euch gestern gezeigt? Was habe ich gestern gemacht? So, wisst ihr? Plus noch Schwangerschaftsgehirn. Oh mein Gott. Ja, von daher ist es auch ganz gut, dass ich heute nicht lange in der Küche bin. Ich muss mir wirklich auch solche Tage reinsetzen. Ich hatte jetzt auch schon überlegt, wie gesagt, gestern war ich schon so schlecht gelaunt, dass ich schon überlegt habe. Also ich bin dann auch so, ne, dann war ich so kurz davor zu sagen, ich breche diese ganze Ramadan-Reihe ab und mach das nicht mehr. Oder dann überlege ich, okay, teile ich es dann auf? Oder wie mache ich das? Ja, keine Ahnung. Aber das ist dann halt, wenn wieder alles auf mich einstürzt, dann bin ich immer so, dann will ich am besten alles hinschmeißen. Also, meine Lieben, ich mache hier mal alles ready und guck mal, was ich jetzt noch schaffe, ob ich jetzt noch schnell den Fladenbrotteig ansetze. Mein Kefir muss ich noch abgießen. Wir gucken mal, was der Tag heute noch so bringt. Ekmekten doyursunlar yanına. Nee, das war wie von dem Essen, das muss aufgegessen werden. Bir daha şunu da versene.
zurück nicht, dass deine Schüler gerade hast du meinst du? Oder ist ein Bauch? So, wieder Wiedergeburt aldım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Warum lachst du denn? Weil die Mütze schief Ne? Weil die Mütze so schief war. Die Mütze böyle duruyordu ya. Gidiyor tak bakıyorsun anne görsün diyor ne oldu. Şöyle duruyordu o komiğine gitti. Weißt du, wer manchmal hat, ne? Dann gib ihm doch mal ab. Ich weiß, was so? لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو العلي العظيم ذو الجلال سبحان الله. Also, das war auf jeden Fall chillig, vanillig. Denn ich habe nur Suppe und Salat, beziehungsweise Kinder haben wieder Salat geschnippelt. Suppe war auch super easy, türkische Joghurtsuppe. Fladenbrot wollte ich machen, aber ich mit, nein, du machst jetzt kein Brot. Du machst heute gar nichts. Also habe ich so gut wie gar nichts heute gemacht. Außer mich bei euch ausgeheult, ne? So, dann gibt es einmal hier Resteessen. Ich hoffe, das wird jetzt alle hier. Naja, die Nudeln sind jetzt ein bisschen kaputt. Aber ja, das ist, also so Nudelgerichte ist immer schwierig für viele zu kochen, finde ich. Ich finde es immer einfacher, wenn man so kleinere Portionen macht, sobald so große Portionen ist. Ich hätte das lieber so Curry machen sollen und dazu einfach Reis. Weil wie gesagt, wenn du danach alles so zusammenmischst, dann wird es alles so ein bisschen pumpig. Nicht mehr schön, aber Hauptsache es schmeckt und man kann es essen. Das ist das Wichtigste. Bon Appetit. Deswegen, ich denke auch, ich beende jetzt schon hier den Vlog, weil sobald ich mich hier hinhocke, ich muss noch ein Reel posten und noch das Video von gestern, falls ihr das gesehen habt. Das ist ja schon hochgeladen, aber ich muss ja hier und da immer noch mal ein bisschen was noch tun. Und wenn ich mich dann hingesetzt habe, dann noch mal aufzustehen, wird es schwierig. Aber wir können ja gerne mal morgen so ein bisschen quatschen, so ein bisschen Chai and Talk machen, wenn ihr wollt. Also, ich verabschiede mich und hoffe, ja, der kleine Einblick vom Ramadan Tag 6 hat euch gefallen und wir sehen uns an Tag 7 schon wieder. Und dann haben wir ja schon die erste Ramadan-Woche hinter uns von 4. Ne? Ist ja trotzdem 4 Wochen, ne? 30 Tage. 4 Wochen. Kommt hin. Ich hoffe, wir sehen uns morgen bei einem neuen Ramadan-Vlog wieder. Bis dann. Liebe Grüße an die 1021. Ja, dann musst du kommen und grüß deine Klasse selber. Liebe Grüße an Klasse. Nein, hör mal auf. Hör mal auf. Was denn? Liebe Grüße an Klasse 10, 12. Gucken die Ramadan-Vlogs? Ja. Gut. Liken und abonnieren nicht vergessen. Nochmal liebe Grüße an den lieben Justus, also liebe Grüße an dich Justus, und ich finde es schön, dass du unsere Vlogs anguckst und immer mir so Fragen stellst, das ist sehr schön und hier ist, mein Job. ja, auf jeden Fall. Ja. Justus, du kannst... Hä? Warte. Justus, du kannst mich gerne immer alles fragen, ich beantworte dir gerne deine Fragen und ciao, hau rein.